Halleluja. Halleluja. Ja, Herbert und Angelika, wir vermissen dich sehr. Halleluja. Ja, Halleluja. Und wie geht dir? Du warst sehr krank, ne? Aber geht dir gut? Halleluja. Danke, Herr. Danke, Herr. Unser Jesus ist Heiler. Amen. Amen. Er ist groß. Er ist allmächtig. Halleluja. Er ist unser Heiler. Halleluja. Amen. Er ist hier. Amen. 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 Der Heilige Geist ist hier. Amen. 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 Er ist hier. Bei uns, bei dir, bei mir, hier. Amen. Amen. Wir müssen nochmal miteinander. Der Heilige Geist ist hier. Der Heilige Geist ist hier. Der Heilige Geist ist hier. 저는 계속해서 나는 진짜인가 짝퉁인가. Heute möchten wir weiterhin darüber sprechen, ob wir das Echte, das Wahre sind oder eine Fälschung. 주여 주여 하는 자가 천국 갈 게 아니다. Wir haben gelernt, dass nicht jeder, der Herr, Herr sagt, in das Reich Gottes hineinkommt. 내가 주의 이름으로 선지자 노릇하고 Wenn die Leute sagen, ich habe in deinem Namen als Prophet gedient 내가 주의 이름으로 주의 이름이에요. 주의 이름으로 내가 기적을 행하고 und ich habe in deinem Namen Wunder vollbracht. 그럴 때 예수님 뭐라고 그래요? Was sagt Jesus Christus? 불법을 행한 자야 나를 떠나가라. Er sagt, ihr Gesetzlosen, weicht von mir. 그러면서 하신 말씀이 Und dann sagt er weiterhin, 그들의 열매로 그들을 알지라. ihr werdet sie an ihren Früchten erkennen. 어떤 믿음? Welchen Glauben? 열매가 있는 믿음. Ein Glaube, der Früchte bringt. 그러면서 하나님 계속해서 그 장소의 말씀에 중요한 말씀입니다. Und dann wissen wir weiter, haben wir ja gelesen, 너희의 믿음의 집을 모래 위에 짓지 마라. dass wir unser Haus des Glaubens nicht auf Sand bauen sollen, 반석 위에 지어라. sondern auf den Felsen. 아무런 비바람이 불어도 넘어지지 않게 반석 위에 신앙의 집을 Wir sollen 지어라. unser Haus des Glaubens auf den Felsen bauen, damit egal welcher Sturm auch weht, das Haus nicht zugrunde geht. 아브라함의 믿음이 하나님의 의로 여기셨다. Und den Glauben Abraham hat Gott Abraham als gerecht anerkannt. 그 믿음은 떠나는 믿음이었다. Und dieser Glaube war ein Glaube, der sein Heimatland verließ, der die Sünde verließ. 우상의 집에서 Aus dem Haus des Götzendienstes 떠나야 한다. sollte er weg. 자, 출애굽 떠나는 것이 믿음이다. Und es ist Glaube zu verlassen, den Götzendienst, die Sünde. 두 번째 뭐라고 말했습니까? Zweitens, was haben wir genannt? 나만에 대해서 얘기했습니다. Wir haben über Naaman gesprochen. 전적으로 하나님을 전적으로 의지하는 것, 전적으로 의뢰하는 것, 전폭 의뢰가 Wir haben 믿음이다. darüber gelernt, was vollstes Vertrauen bedeutet. 나만은 입으로 들어가지 않았습니다. 입으로만 하지 않았습니다. 나만은 입으로만 하지 않았습니다. Naaman hat nicht nur mit seinem Mund bekannt. nicht 주여 주여 Er hat nicht nur gesagt, Herr, Herr, 갑옷을 벗고 칼을 내려놓고 sondern er hat seine Rüstung abgenommen und sein Schwert niedergelegt. 이스라엘과는 적군이지만 이스라엘과는 적의 Und 상대지만 er war zwar ein Feind für Israel, 죽으면 죽으리라 주님을 전폭적으로 믿고 들어갔어요. aber im Vertrauen auf den Herrn, wenn ich sterbe, dann sterbe ich, ist er ins Wasser hineingegangen. 먼저 그를 씻기는 손길이 있었다. Und es gab eine Hand, die ihn geleitet hat. 하나님 우리 앞서 행하신다고 Gott ist der 말씀하셨어요. Gott, der vor uns hinweggeht und den Weg vorbereitet. 그게 믿음이다. 진짜 Das ist Glaube. 오늘은 너의 주인이 누구냐? Und wir stellen uns heute die Frage, wer ist dein Herr? 자, 하나님이 천지 만물을 창조하셨습니다. Gott hat Himmel und Erde geschaffen. 우주를 태양계를 창조하시고 Und er hat das Universum geschaffen. 지구와 식물과 모든 동물을 창조하시고 Und er hat alle Tiere geschaffen. 하나님은 자기 형상대로 인간을 지으셨습니다. Und dann hat er den Menschen in seinem Ebenbilde geschaffen. 그리고 그 인간, 사람이 행복을 누릴 수 있도록 거주할 에덴 동산을 Und 창조하셨습니다. dann hat er den Garten Eden geschaffen, damit der Mensch darin leben kann. 자, 그럼 질문합니다. Und stelle ich mal die Frage, 에덴은 누구를 위해서 있습니까? für wen hat der Garten Eden existiert? 이 천지 만물은 누구를 위해서 있습니까? Für wen existiert denn dieses wunderbare Universum? 바로 사람을 위해서 있습니다. Unter anderem auch für den Menschen. 바로 여러분을 위해서 Für 있습니다. dich und für mich. 너를 위해, 너의 행복을 위해 있는 것이 에덴이었습니다. Es war, Gott hat es uns auch zur Freude und als Geschenk gegeben. 하나님은 사람을 지으시기 전에 사람이 행복하게 살 수 있는 공간을 먼저 Bevor 만드셨죠. Gott den Menschen geschaffen hat, hat er den Ort geschaffen, wo der Mensch glücklich drin leben kann. 여러분 창세기 하면 하나님이 어떻게 제가 말씀드렸죠. 빗손이란 강,
Wir haben ja über 1. 금이 Mose 많은 강, gesprochen, über den Pison-Fluss, 모든 보석이 있는 wo 강. es Schätze gab und Gold gab. 여러분, 그러면 하나님 먹거리를 한 개만 주셨겠냐고? Liebe Heiligen, hat Gott dann nur eine Sache zur Speise gegeben? 그 동산에, 에덴 동산 안에는 아담과 하와가 먹을 수 있는 먹거리가 너무 풍요했을 Im 겁니다. Garten Eden gab es so viel, von denen Adam und Eva speisen konnten. 그래서 선악과를 만들어 놓으시고 Und dann war aber auch der Baum der Kenntnis geschaffen. 먹지 말라 하셨습니다. Und Gott sagte, isst davon nicht. 자, 창세기 2장 보고 Ich möchte 1. Mose Kapitel 2 lesen. 시작. Und Gott der 여호와 Herr gebot den 하나님 Menschen und 그 sprach, 사람 du 명하니까 sollst essen von allen Bäumen 동산 des 각종 나무의 Gartens. 실과는 내가 입니다 Aber von dem 먹되 Baum der Erkenntnis des Guten und des Bösen sollst du nicht essen. Denn welchen Tages du davon isstest, musst du unbedingt sterben. 내가 먹는 날에는 정령 죽으리라. 왜 먹지 말라 하셨습니까? Warum hat er uns gesagt, wir sollen es nicht essen? 왜 괜히 선악과 만들어 사람 고생시키냐고요? 왜 선악과를 만들고? Warum erschafft er denn den Baum der Erkenntnis und lässt den Menschen leiden? 아, 그러고요, 사람이 손대면 안 될까 하시면은 저 벼랑 끝이나 절벽 끝에 사람 손 안 대는데 Und wenn Gott 놔두셔야지. weiß, dass der Mensch es nicht anrühren soll, dann hätte es an einen Felsen, an ein Klippenende irgendwo den Baum hintun sollen, damit der Mensch da überhaupt nicht hingeht. 왜 중앙에 놔두고 사람이 뒤통수를 Warum 치냐고요? tut er es im Zentrum des Gartens und haut, ja, lässt uns rein? 선악과를 만들지 않았으면 사람이 범죄하지 않잖아요. Denn wenn der Baum der Erkenntnis nicht geschaffen wäre, dann hätte der Mensch ja nicht gesündigt. 저주도 없었을 거 Dann gäbe 아닙니까? es ja gar keinen Fall. 따먹을 왜 그 중앙에 나가고 사람 유혹하냐고요? Warum packt er den Baum im Zentrum, im Mittelpunkt des Gartens und versucht den Menschen? 여러분, Liebe Heiligen, 이 무한한 넓은 우주에 여러분 별이 몇 개나 돼가요? 수많은 별들. wie viele Sterne gibt es im ganzen Universum? 별이 몇 개입니까? Wie viele Sterne? 그런데 그 별은요, 저마다 그 수많은 별들이요, 저마다 운행하는 원리가 있어요. Aber jeder Stern läuft seine Bahn. 자기 스스로 없어지는 것은 있지만 길이 있어요. 길이 자기들이 운행하는 길들이 Jeder 있어요. Stern folgt seiner eigenen Laufbahn. 동물도 식물도요, 여러분 생존의 원리가 있습니다. Auch Tiere und Pflanzen leben unter ihren Prinzipien. 하나님은 창조한 이 피조물은 모든 것들이 생존의 원리를 따라 살아갑니다. Diese Schöpfung, die Gott geschaffen hat, folgt einem Prinzip. 근데 사람은요, Aber wie geht es dem Menschen? 생존의 원리가 필요치 않을까요? Brauchen wir nicht auch Prinzipien für unser Leben? 여러분, 바로 선악과는 Der Baum der Erkenntnis 사람의 범주, 즉 생존의 원리입니다. ist eines dieser Prinzipien, 행복의 울타리입니다. ist eines dieser Zäune zu unserer Freude, 생명과 행복의 울타리고 가이드라인입니다. zur Freude des Lebens, eine Rahmenbedingung. 여러분, 선악과를 만드신 이유가 한두 가지겠냐고요? Glaubst du, es gibt viele Gründe, warum Gott den Baum der Erkenntnis geschaffen hat? 하나님이 청량할 수 없는 지혜에서 나온 선악과라면 Wenn dieser Baum der Erkenntnis wirklich von der endlosen Weisheit Gottes geschaffen ist, 거기에 담겨있는 하나님의 사랑의 의도를 우리 우둔한 인간의 머리로 어떻게 다 wie 청량할 수 könnten wir die 있습니까? Motive der Liebe Gottes, die dahinter stecken, jemals ergründen, 자, 천지만물을 하나님이 창조하시고 als Gott Himmel und Erde geschaffen hat? 하나님이 사람에게 만물을 다스리는 왕권을 주셨습니다. Hat Gott den Menschen das Königsrecht gegeben. 보세요. 창조하시고 다스리고 정복하라. Er schuf den Menschen und sagte, sie sollen regieren und herrschen. 누가 다스립니까? Wer? 누가 정복합니까? Wer beherrscht? Wer regiert? 왕이니까 다스리는 거예요. Könige regieren. 지금 우리에게도 하나님이 왕 같은 자 다스릴 권세를 Und du 주셨습니다. und ich sind heute Königspriester. Er hat uns die Macht gegeben. 그러므로 선악과는 이런 선악과라는 안전장치가 없으면 우리가 어떻게 되겠어요? Aber wenn es diesen Sicherheitscode, den Baum der Erkenntnis nicht geben würde, wie würde es uns gehen? 아마 그들도 타락한 천사장과 천사처럼 천반지축으로 뛰놀다가 반드시 무너졌을 겁니다. Wäre es nicht ähnlich wie auch der Fall von Luzifer? 자, 선악과를 통해서 우리에게 뭘 Was 계시하십니까? zeigt der Herr uns durch den Baum der Erkenntnis? 만물의 주인, 자 이걸 다 창조하시고 왕권을 주시고 너가 다스리라 Gott 했는데 hat alles geschaffen, dann den Menschen und gesagt, hey, ich gebe dir das Königsrecht, du sollst regieren. 근데 네가 주인이 아니라는 거예요. Aber er sagt,
du bist nicht der Herr. 만물의 주인이 네가 아니라 나라는 Du 겁니다. bist nicht der Herr der Schöpfung. 너 자신의 주인도 네가 아니라는 Du 겁니다. bist auch nicht der Herr von dir selbst, 너를 만든 나라는 겁니다. sondern ich bin dein Herr, der dich geschaffen hat. 여러분 선악과를 먹는 게 왜 그렇게 큰 죄입니까? Lieber Lieben, warum war es Sünde, vom Baum der Erkenntnis zu essen? 열매 하나가 얼마 된다고? Wie teuer ist eine Frucht denn? Wie viel kostet sie denn schon? 얼마 된다고 사람을 이렇게 비참하게 만듭니까? Warum ist Gott so geizig? 여러분 선악과가 그 따먹는 것들이 죄가 가볍지 않은 이유가 뭡니까? Worin liegt der Grund, dass die Sünde von dem Baum der Erkenntnis zu essen nicht eine leichte war? 하나님 말씀에 등을 돌렸다는 거죠. Warum? Weil sie sich dem Wort Gottes gegenüber ihren Rücken zugekehrt haben 그리고 마귀의 말을 받아들였다는 거죠. und das Wort vom Teufel angenommen haben. 선악과를 먹은 행동의 의미가 뭐죠? Was bedeutet denn diese Tat, vom Baum der Erkenntnis gegessen zu haben? 이제 하나님이 나의 주인됨을 거절했다는 의미입니다. Dass man sich davon abgewandt hat, dass Gott nicht mehr länger sein Herr ist. 마귀의 말에 순종했으므로 내가 마귀를 주인 삼아 살겠다는 의미입니다. Dass man den Worten des Teufels mehr vertraut hat und gehorcht hat und nun Herren geändert hat. 여러분 선악과를 먹은 행동은요. Diese Tat vom Baum der Erkenntnis gegessen zu haben, 하나님에서 마귀로 주인을 바꾼 행동입니다. bedeutet, dass man seinen Herren vom Gott zum Teufel geändert hat. 그래서 로마서 오늘 6장 16절인 Und 거예요. deshalb steht in Römer Kapitel 6 heute. 자 오늘 본문 말씀이죠. Das ist der heutige Text. 자 보겠습니다. Lass uns lesen. 시작. Wisst ihr 너희 nicht, wenn 자신을 ihr 종으로 euch 드려 als Knechte 누구에게 hingebt, ihm zu 순종하든지 gehorchen, 그 순종을 dessen 받는 Knechte 자의 seid 종이 ihr 되는 줄을 und müsst 너희가 ihm gehorchen. 알지 Es 못하니 sei der Sünde 혹은 zum 죄의 Tode 종으로 oder dem 사망이고 혹은 Gehorsam 순종 zur 의에 Gerechtigkeit. 아멘. Amen. 누구에게 순종하든지 그 종이 되는 거예요. Wem wir auch gehorsam sind, dessen Knecht werden wir. 아담과 하와가 마귀의 소리를 듣고 마귀에게 순종했습니다. Adam und Eva haben auf die Worte des Feindes gehört und wurden dessen Knechte. 하나님을 주인 삼고 살 때는요. Wenn wir den Gott als unseren Herrn in unserem Leben haben. 아담과 하와는 에덴을 누리는 정말 그곳에서 행복한 날들을 보냈죠. Haben Adam und Eva wirklich mit Gott in Einheit gelebt? 하나님과의 관계 In ihrer Beziehung 너무 행복했어요. waren sie glücklich. 부부와의 관계 Auch untereinander, Adam und Eva, 너무 행복했어요. waren sie glücklich. 자, 자신과의 관계도, Und auch in ihrer Beziehung zu sich selbst. 자연과의 관계도, Auch in ihrer Beziehung zu der Natur. 빛이요 즐거움이요 만족함이요 Es war Licht und es war Zufriedenheit und es war Sättigung. 부족한 것이 없었습니다. Und kein Mangel war da. 그러나 사탄의 노예가 됐을 때 Aber als sie Knechte des Teufels wurden, 하나님의 주인됨을 거절하고 마귀를 주인 삼은 순간에 als sie Gott nicht mehr als ihren Herrn anerkannt haben, sondern den Feind als Herrn annahmen, 하나님과의 관계는 부서졌고 ist die Beziehung zu Gott kaputt gegangen. 부부와의 관계도 Auch die 단절됐고 Beziehung als Ehepartner zu Ehepartner, 형제의 관계 mit ihren Geschwistern. 모든 관계에서 우리는 저주와 불행을 맞이하게 됩니다. In allen Beziehungen hat der Fall seinen Mark hinterlassen. 왜요? Warum? 인간이 주인을 바꿨기 때문에. Weil der Mensch seinen Herrn geändert hat. 혹 이런 사람이 이렇게 말을 해요. Es gibt Menschen, die so sagen. 하나님 막아주시지. Warum hat sich Gott nicht dazwischen gestellt und das dann davon abgehalten? 뇌진탕을 걸렸으라도 막아주시지. Warum hat Gott nicht irgendwie Gehirnerschütterung gegeben oder irgendwie einen Baum auf sie fallen lassen und das verhindert? 따먹으려고 할 때 그때 딱 하나님이 쓰러뜨려 주시지. In dem Moment, wo sie den Baum vom Baum essen wollten, hätte Gott ja den Baum sofort fällen können. 여러분 따먹지 말라는 그 말씀 속에는 어떤 의미가 있습니까? Lieber Heiligen, in den Worten, esst nicht davon. Was steckt darin? 먹을 자유가 내게 있다. Es bedeutet, du hast die Freiheit zu essen. 먹지 않을 자유도 내게 있다. Du hast auch die Freiheit, nicht zu essen. 그러나 선택에 따라 책임이 그 자유 속에 있음을 기억하라. Aber erinnere dich daran, dass die Verantwortung deiner Entscheidung da in dieser Freiheit auch liegt. 선택하는 그것에 따라 그 선택의 자유 속에 자유가 있음을 기억해야 합니다. Erinnere dich, dass du die freie Wahl hast. 다시 말합니다. Anders gesagt, 자, 하나님은 당신이 지은 피조물일지라도
인격적으로 대하십니다. Gott hat uns als seine Schöpfung geschaffen. Ja, er ist unser Schöpfer, aber er hat uns Freiheit gegeben. 사람을 기계적으로 만들지 Er hat 않았습니다. uns nicht als Roboter geschaffen. 기계적으로 다루지도 않습니다. Und er behandelt uns auch nicht wie Maschinen. 여러분 지금도 마찬가지입니다. Es ist jetzt genauso. 예수 그리스도를 주인으로 삼고 사시든지 Wenn wir Jesus Christus als Herren angenommen haben 재물을 돈을 주인 삼고 살든지 oder Geld als unseren Herren haben 자기 자신을 주인 삼고 살든지 oder wir selbst unser eigener Herr sind. 선택할 수 있는 자유 의지를 하나님은 침해하지 Die 않습니다. freie Wahl, die Gott uns geschenkt hat, die bedrängt er nicht, die nimmt er uns nicht. 그러나 선택에 따른 책임은 스스로가 져야 합니다. Aber die Verantwortung, die Konsequenz, für die Konsequenz, die nach der freien Wahl kommt, müssen wir die Verantwortung tragen. 어떤 것을 선택했든지 그 책임은 스스로가 져야 돼요. Egal, wozu wir uns entscheiden, danach müssen wir die Verantwortung tragen. 자유의지입니다. 여러분 에덴의 행복을 회복하는 길이 있습니까? 에덴의 행복을 회복하는 길이 있습니까? Gibt es einen Weg, die Freude Edens wieder zu erlangen? 자, 주인님을 바꿈으로 에덴을 잃어버렸다면 Wenn man dadurch Eden verloren hat, dass man seinen Herren geändert hat, 그러나 아니 똑같은 길이죠. 그 길은 하나예요. der Weg ist der gleiche, wie man auch den Garten verloren hat. 다시 주인을 바꾸면 돼요. Man muss einfach nur seinen Herrn wieder ändern, 이제 내 주인을 하나님으로 바꾸면 돼요. seinen Herrn wieder als Gott haben. 자, 누가복음 5장 보면 이런 말씀이 In 나옵니다. Lukas Kapitel 5 steht Folgendes. 예수님이 이 땅에 오셨어요. Jesus ist auf diese Erde gekommen. 그리고 처음 전한 복음이 Und das erste Evangelium, das er verkündet hat, 회개하라. ist tut Buße, 천국이 가까워. denn das Reich Gottes ist nahe. 자, 회개하라. 천국이 가까웠다. Tut Buße, das Reich Gottes ist nahe. 회개하라. 천국 같은 에덴이 주어진다. Tut Buße, dann wirst du den Garten Eden, das Reich Gottes erlangen, das wie der Garten Eden ist und noch besser. 저 천국뿐만 아니라 우리 천국 안에 이 땅에 우리 가정에 우리 삶에 천국이 Nicht nur 많다. das Reich Gottes im Leben, nach diesem Leben, sondern in unserer Familie, in diesem Leben, in deinem eigenen Leben wirst du das Reich Gottes jetzt kosten. 그 회개하란 말씀이 뭡니까? Was bedeutet, tut Buße? 잘못을 뉘우치며 잘못했어요, 용서를 구하는 겁니까? Bedeutet es, um Vergebung zu bitten und einfach nur Entschuldigung, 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 Entschuldigung Gott zu sagen? 아니에요. Nein. 거짓된 주인을 따라가던 나의 삶을 Mein Leben, das einem falschen Herrn nachgejagt ist, 참 주인이신 하나님께로 돌아가는 주인 바꾸라는 말씀입니다. zum wahren Herrn zurückzukehren, unsere Herren zu ändern, das bedeutet Buße tun. 마태복음 우리 19장 16절 Matthäus 보시겠어요? Kapitel 19, Vers 16. 시작. Und 어떤 siehe, 사람이 einer 주께 trat 와서 herzu 가로되 und fragte ihn, 선생님, guter 내가 Meister, 무슨 선한 was soll 일을 ich Gutes tun, 영생을 um das 얻으리? ewige Leben zu erlangen? 영생, 나 구원받기 원합니다. Ich will errettet werden. 예수님께 상담을 요청한 거예요. Er möchte sich mit Jesus unterhalten 어떻게 구원을 und 받습니까? sagt, wie kann ich denn das ewige Leben erhalten? 그랬더니 예수님이 처방하시죠. Und dann gibt Jesus Christus dann halt die Antwort. 마테오스 카피탈 19, Matthäus Kapitel 19, 21, Vers 21. 시작. Jesus 예수께서 sprach zu ihm, 가라사대 willst du 내가 vollkommen 온전하고자 sein, 할진대 so gehe 가서 hin, 내 소유를 verkaufe, 팔아 was du hast und 가난한 gib es 자들을 den 주라. Armen, so 그리하면 wirst du einen 하늘에서 Schatz im Himmel 다 haben 내게 있으리라. und 그리고 komm, 와서 나를 folge 쫓으라. mir nach. 자, 두 가지 처방을 하십니다. Jesus gibt hier zwei Rezepte. 이 청년에게 영생의 길을 두 가지 처방하시죠. Er gibt zwei Rezepte, zwei Wege zum ewigen Leben. 소유를 팔아 가난한 자를 도와주라. Verkaufe das, was du hast und gib es den Armen. 그리고 나를 따르라. Und dann folge mir. 자, 영생을 물어봤는데 이렇게 말씀하십니다. Der junge Mann fragte nach dem ewigen Leben und das ist dann, was Jesus Christus gesagt hat. 근데 이 두 가지 처방이 하나예요. Aber diese zwei Dinge sind eigentlich nur eine Sache. 자, 마테오스 카피탈 6, 24. 자, 겸한 내전 시작. 한 Niemand 사람이 kann zwei 두 Herren 주인을 dienen, 섬기지 denn 못해. entweder wird 혹 er den 이를 einen 위하면 hassen 저를 und den 혹 anderen 이를 중히 lieben, 여기면 oder er 저를 wird 경외. dem einen 너희가 anhängen und dem 하나님과 anderen 재물을 verachten. Ihr 겸하여 könnt 섬기지 nicht Gott dienen und dem Mammon. 하나님이냐 재물이냐 Es ist Gott oder Geld. 중간 없습니다. Es gibt keinen Mittelweg. 우리 마음이 어디에 더가 있습니까?
Wo lehnt dein Herz denn? In welche Richtung mehr? 자, 예수님은 부자 청년의 내면을 보셨어요. Jesus hat auf das Innere des jungen Mannes gesehen. 그 청년은 재물이 너무 많았습니다. Er hatte ganz viel Reichtum. 그의 인생이 그의 주인된 재물에 묶여 있었어요. Und das Reichtum, das Geld war sein Herr und er war daran gebunden. 예수님은 그가 살 길 오직 그 길을 아셨던 Und 거죠. Jesus Christus wusste, wie dieser junge Mann ewiges Leben erlangen kann. 주인을 바꾸는 길이에요. Dass er seinen Herren ändert. 자, 제가 이거를 쉽게 한번 여러분에게 말씀해 드립니다. Wir möchten es mal ganz einfach sagen. 너는 안타깝게도 재물의 노예가 되어 있구나. In anderen Worten sagt Jesus doch hier eigentlich, du bist ein Sklave deines Geldes. 재물은 섬겨야 될 주인이 아니야. Geld ist nicht ein Herr, dem du dienen sollst, 다스려야 될 것이야. sondern etwas, worüber du herrschen sollst. 가난한 자에게 나눠주고 너는 나를 따라와라. Gib es den Armen und du folge mir nach. 그래하면 너도 나와 함께 유업이을 상속자가 될 Denn dann 거야. wirst du auch mit mir mein Erbe erlangen. 자, 땅의 재물과는 비교할 수 없는 상급의 유업을 내가 줄 거야. Du wirst einen Lohn erhalten, der nicht zu vergleichen ist mit dem Reichtum, den du hast. 그 청년 어떻게 했죠? Was hat der junge Mann getan? 19장 봅시다. Kapitel 20절. 시작. Als aber 그 der 청년이 Jüngling das 재물이 Wort hörte, 많음으로 ging er 이 말씀을 듣고 betrübt davon, 근심하며 denn er hatte viele Güter. 결국은 주인을 바꾸지 않았어요. Letzten Endes hat er seinen Herren nicht geändert. 그에게는 구원이 없었습니다. Er hat Errettung nicht erlebt. 여러분, 주인 바꿈을 무엇으로 할 수 있나요? Überlegt, woran können wir erkennen, dass wir unsere Herren geändert haben? 무엇으로 할 수 있을까요? Woran? 열매입니다. An der Frucht. 끝모상은 우리는 할 수 없어요. 열매입니다. Es ist an der Frucht, wo wir es erkennen können. 예, 이 부자 청년하고 똑같은 청년이 누가복음에 나옵니다. In Lukas sehen wir genau so, 19장 2절 보게요. wie sich dieses entfaltet. 시작. Und es folgte ihm eine große Volksmenge nach und er heilte sie daselbst. 예, 누가복음 19장 2절. 자. 예, 19장 2절을 이겁니다. 삭개오라 이름하는 자가 있으니 세리장이요 또한 부자라. Und Lukas Kapitel 19 steht, es gibt einen reichen Mann, der hieß Zachäus und er, 키가 작고 그는 부자라 세리장이다. er war klein und er war reich. Er nahm die Steuern ein. 여러분, 그는 세리장이요. 그의 전부는 재물이었습니다. Und das, was er besaß, war Geld. 그 재물 때문에 그는 친척도 친구도 자신도 다 잃어버린 Und wegen 사람입니다. diesem Geld hat er seine Familie, seine Verwandten, seine Freude und sich selbst verloren. 그는 껍데기 인생이었습니다. Aber er war innen leer. 그는 너무 목말랐어요. 그 너무 공허했어요. 너무 허무했어요. Und er war durstig. 그래서 그 증거가 뭘까? 얼마나 목말랐으면 Wie durstig muss er gewesen sein? 우리 그의 모습 한번 볼까요? Wollen wir mal seine Gestalt anschauen. 자, 5절 보겠습니다. Vers 5 möchten wir mal schauen. 누가복음 19장 5절 시작. Und als Jesus 예수께서 an den Ort 그곳에 kam, 이르사 blickte er 오르르 auf 보시고 und sah 이르되 und sprach zu 삭개오야 ihm, 속히 Zachäus, 내려. steig eilends 내가 herab, 오늘 내 denn heute 집에 muss ich in 유하여 deinem Hause 하겠다. einkehren. 여러분, 어른이 뽕나무 위에 올라갔어요. Liebe Heiligen, ein Erwachsener stieg auf den Baum, 키가 작아서 예수를 볼 수 없으니까 weil er klein war und Jesus nicht sehen konnte. 체면이고 뭐고 필요 없어요. 올라갔어요. Ihm war das 어린아이처럼 올라갔어요. egal, wie andere Menschen mich anschauen. Wie ein Kind kletterte er den Baum hinauf. 예수를 보고자 하는 그 오직 그 마음 하나 갖고 Das einzige Herz, das einzige Verlangen, was er hatte, war, Jesus zu sehen. 여러분, 얼마나 마음이 공허했어. 얼마나 Wie leer muss sein 외로웠으면, Herz gewesen sein. Wie einsam muss er gewesen sein. 얼마나 목말랐으면. Und wie durstig muss er gewesen sein. 그 삭개오 어떻게 됐습니까? Wie geschah es mit diesem Zachäus? 자, 8절 볼게요. Vers 8. 시작. Zachäus 삭개오가 aber 서서 trat hin 주께 und 여쭤되 sprach 주여 zum Herrn, 보시옵소서 siehe Herr, 내 die 소유의 Hälfte meiner Güter 절반을 gebe ich 가난한 den 자들에게 Armen, und wenn ich 주겠사오니 jemand betrogen 만일 habe, 내가 so gebe ich es 토세가 아니면 vielfältig 대반을 zurück. 갖겠나이다. 아, 자, 이게 무슨 말씀이에요? Was bedeutet das? 아니, 절반 50%를 가난한 사람을 다 나눠주고 Die Hälfte meiner Güter gebe ich den Armen. 세리장이니까 아마 토색한 게 많았을 겁니다. Er hat viel Geld gehabt 토색, 훔친 게 많았을 und 겁니다. auch viel eingesackt.
그냥 4배를 갚았대. 4배를 Aber 갚았대. jedem, den er betrogen hat, wird er vielfältig zurückgeben. 야, 뭐가 남았겠습니까? Was bleibt ihm denn dann übrig von seinem Geld? 자, 이 고백은 이거예요. Diese Bekenntnis ist das. 예수님, Jesus, 이제 저는 주님 한 분이면 충분해요. es reicht mir nun mit dir allein. 예수님, 이제 나의 주인은 주님이세요. Jesus, du bist mein Herr. 더 이상 돈이 아니었어. Es ist nicht länger das Geld, das ihn beherrscht hat. 자, 누가복음 19장 9절 봅시다. Lukas Kapitel 19, Vers 9. 시작. Jesus 예수께서 sprach 이르시되 zu ihm, heute 오늘 ist diesem 구원이 Hause 이 집에 Heil 이르렀으니 widerfahren, 이 사람도 dieweil auch ein 아브라함의 Sohn 자손. Abrahams ist. 아멘. Amen. 누가 구원을 받았습니까? Wer hat Errettung erlebt? 주님은 누구의 믿음을 칭찬하고 누구의 믿음을 보셨습니까? Wessen Glaube hat Gott Jesus gesehen und wessen Glaube hat Jesus gelobt? 사코의 믿음이었습니다. Der Glaube Zachäus. 자, 우리 이제 말라기서 3장 Wir 보겠습니다. möchten Malachi Kapitel 3 lesen. 자, 시작. Seit den 만군의 Tagen 여호와가 eurer Väter 너 seid ihr von 열조의 meinen 날로부터 Geboten 너희가 abgewichen 나의 und habt sie 규례를 nicht 떠나 befolgt. 지키지 Kehret zu 아니하였다. mir, 그런즉 so will 내게로 ich 돌아와. mich zu euch 그리하면 kehren, 나도 spricht der 너희에게 Herr der 돌아가리라. Herrscharen. Aber ihr 너희가 fragt, 이르기를 우리가 wohin 어떻게 sollen 하여 wir umkehren? 돌아가리까? Soll ein Mensch 사람이 Gott 어찌 하나님의 berauben, 것을 wie ihr mich 도적질하냐? beraubt? 그러나 Aber ihr 너희는 fragt, 너희 나의 wessen 것을 haben wir 도적질하지 dich 마라. beraubt? 우리 Der 어떻게 Zehnten 주의 und 것을 der 도적질하며 Abgaben. 가느다. 그 11조와 헌물이에요. 자, 여기서요. Hier 핵심은 이거예요. ist der Hauptpunkt hierin. 돌아와라. Gott hat gesagt, kehrt zu mir zurück. 내게로 돌아와라. Kommt zu mir zurück. 그럼 나는 내게로 Denn 돌아가리라. dann werde ich zu euch zurückkehren. 하나님이 지금 구원을 요청하고 있어요. Gott spricht hier von der Errettung. 하나님이 지금 회개를 요구하고 있어요. Er ermutigt sein Volk, Buße zu tun, zurückzukehren, umzukehren. 자, 이스라엘 사람들이 어떻게 묻습니까? Und die Israeliten sagen, 어떻게 돌아갑니까? wie sollen wir zurückkehren? 우리는 하나님 안에 있는 줄 확신하고 Wir 있는데 sind überzeugt, dass wir uns in dir befinden. 하나님은 그게 아니라는 거예요. Wir sind dein auserwähltes Volk, aber Gott sagt, nein. 너는 돌아와야 된다. 너는 떠나 있다는 Gott 겁니다. sagt, ihr sollt umkehren. Warum? Weil ihr fern von mir seid. 근데 어떻게 Wie 돌아오라는 거예요? sollen wir denn zurückkehren? 그걸 잘 알아야 돼. 어떻게 돌아온다는 거예요? Wie kehren wir zurück? 말도 안 되는 얘기를 지금 하고 계십니다. Gott, du redest hier Unsinn. 11조와 헌물이랍니다. Und dann sagt Gott plötzlich, in den Zehnten und den Abgaben sollt ihr zurückkehren. 너희가 나를 떠나 있는데 내게로 돌아오는 길은 Er 11조 sagt, 헌물이다. ihr sollt zurückkehren zu mir und das liegt darin, in den Zehnten und der Abgaben. 이게 무슨 말입니까? Was bedeutet das? 재물이 나의 주인이 아니라는 겁니다. Gott sagt damit, Geld ist nicht dein Herrscher, nicht dein Herr. 11조 헌물은 하나님이 나의 주인이라는 표시라는 겁니다. Zehntelopfergabe und Abgaben, andere Opfergaben sind ein Zeichen dessen, dass Geld nicht unser Herr ist, sondern Gott. 그게 신앙 고백이라는 Und das ist 겁니다. eine Bekenntnis unseres Glaubens. 어떤 사람은 이렇게 말합니다. Andere Menschen sagen Folgendes. 11조는 율법에나 나오는 겁니다. Oh, Zehntelopfergabe, das ist gesetzlich, das ist unter dem Gesetz Moses. 은혜 시대, 신약 시대에는 Aber 필요 wir leben 없습니다. im Neuen Testament, wir leben in der Zeit der Gnade, 여러분, liebe Heiligen. 11조는 율법이 있기 전에 있었어요. Zehntelopfergabe gab es, bevor Gott das Gesetz Moses gegeben hat. 아브라함 때부터 11조를 했습니다. Und zwar zur Zeit Abrahams fing es an. 예수님도 하라고 Und 말씀하셨어요. auch Jesus Christus spricht von der Zehntelgabe. 누가복음 11장 우리 Lukas 42절 봅시다. Kapitel 11, Vers 42 möchten wir gemeinsam lesen. 시작. Aber wehe 하이스, auch Pharisäer, 너희를 dass ihr die 파이세, Münze und die 너희가 Raute und 박하와 alles Gemüse 모든 verzehntet 채소의 und das 11조를 Recht und die Liebe Gottes 공의와 umgeht. 하나님께 대한 Diese sollte 사랑을 man 버리고 tun und 그러나 jenes nicht 이것도 lassen. 행하고 저것도 버리지 말아야 한다. 이것도 행하고 저것도 행해야 Wir 된다. sollen beide Gebote halten. 오늘 예수님이 11조를 하라고 말씀하고 있어요. Jesus Christus ermutigt hier zur Zehntelgabe. 또 신약 시대에 정말 해야 되는 이유를 성경은 말씀하고 Die 있어요. Bibel erklärt auch, warum wir es tun sollten. 자, 말라기서 3장에 보면 In Malachi Kapitel 3, 자, 말라기는 구약 선지자예요. Malachi ist ein Prophet des Alten Testaments. 마지막 신약 마태복음 바로 전에 신약 전에 말라기가 나옵니다. Malachi ist das letzte Buch in der Bibel vor dem Neuen Testament. 근데 말라기 3장 1절부터는 신약에 관한 예언이에요. Aber von Malachi Kapitel 3, Vers 1 fängt eine Prophezeiung des Neuen Testaments an. 자, 1절 보겠습니다. Lass uns Vers 1 anschauen.
시작. 만군의 여호와여, 보라, 내가 내 사자를 보내리니 그가 내 앞에서 길을 예비할 것이요 또 너희의 구하는 바 호리니 곧 너희의 사모하는 바 언약의 사자가 임할 것이다. 자, 여기에 1절에 보면 보라, 내가 내 사자를 보내리니 Siehe, ich sende meinen Engel, 그가 내 앞에서 길을 예비할 것이요. der vor mir her den Weg bereiten soll. 누구예요? Wer ist das? 세례 요한입니다. Es ist Johannes der Täufer. 세례 요한이 와서 예수님 메시아가 올 것 길을 예비하는 자로 옵니다. Johannes der Täufer war ja derjenige, der den Weg bereiten sollte für Jesus, den Messias. 그리고 곧 너희의 사모하는 바 언약의 사자가 임할 것이다. Und dann wird, den ihr sucht, und der Engel des Bundes wird kommen, den ihr begehrt. 메시아의 예수 그리스도의 탄생을 Er 말합니다. spricht von der Geburt des Messias, Jesu Christi. 여러분, 말라기서 3장은 신약에 대한 예언입니다. Malachi Kapitel 3 ist eine Prophezeiung über das Neue Testament. 그래서 말라기서 3장 7절에서 8절 돌아오라 내가 돌아가리라. Und in Malachi Kapitel 3, Vers 7 bis 8 haben wir eben gelesen, kehrt zu mir um, dann werde ich zu euch umkehren. 11조와 헌물이라. Und euer Umkehren liegt in der Zehntel- und Abgabenopfer. 자, 이게 무슨 Was 말입니까? bedeutet das alles? 아주 하나님은 말라기 3장부터 우리에게 중요한 걸 얘기해요. 돌아오는 길을 말하고 Gott 있습니다. spricht durch Malachi Kapitel 3 was sehr Wichtiges zu uns, und zwar den Weg, durch den wir zurückkehren können. 11조라는 헌물을 드리는 삶을 보고 하나님의 품에 있는 자인지 그렇지 않은 자인지 구분할 수 있는 말씀인 것입니다. Das ist ein Wort, das man daran erkennen kann, sogar an etwas so Äußerliches, wer wirklich in Gott ist und nicht. 자, 부자 청년의 모습 보셨죠? Wir haben die Gestalt des jungen, reichen Mannes gesehen. 삭개오의 재물을 다루는 모습을 보셨죠? Und wir haben gesehen, wie Zachäus mit seinem Geld umgegangen ist. 여기서 우리가 뭘 봅니까? Was lernen wir hiervon? 진짜 믿음이 뭔가? Was ist ein wahrer Glaube? 부자 청년은 돈이 많아서 근심하며 Der 돌아갔어요. junge Mann, der hatte viel Geld, und deshalb ist er betrübt, traurig von Jesus weggegangen. 삭개오는 예수님 앞에 회개하면서 주인을 바꿉니다. Zachäus tut Buße und ändert seine Herren. 예수님 뭐라고 그러죠? Was sagt Jesus zu ihm? 구원의 믿음. Er spricht vom Heil, vom 이 집에 Errettung. 구원이 이르렀다. Heil ist diesem Hause, Errettung ist diesem Hause widerfahren. 여러분, 우리는 성경을 정말 제대로 깨달을 수 있어야 합니다. Lass uns mit Erkenntnis, mit Erleuchtung das Wort Gottes lesen. 여러분, 사람은 돈하고 끊을 수 없는 관계예요. Liebe Heiligen, wir brauchen als Menschen brauchen wir Geld. 돈에 울고 돈에 웃을 때가 있습니다. Es gibt Momente, wo wir wegen Geld lachen, und es gibt Momente, wo wir wegen Geld weinen. 여러분, 이건 아무도 피할 수 없는 현실입니다. Und es ist eine Realität, von der sich niemand trennen kann. 돈을 남의 얘기하는 것처럼 사는 사람 없어요? 돈을 남의 얘기하는 것처럼 너 돈이니? 나하고 상관없어. 이런 얘기하는 사람 없습니다. Niemand spricht und begegnet Geld, spricht mit Geld so, als hätte es mit mir nichts zu tun. Ach Geld, du bist ein Fremdling mir gegenüber, sei fern. Nein. 그러므로 누구든지 자기가 어떤 인생인 것을 알려면 Wenn wir erkennen wollen, was für Menschen wir wirklich sind, 물질 앞에 서봐야 한다는 겁니다. dann können wir es erkennen, wenn wir uns vor dem Geld stellen. 그 인격과 신앙이 드러난다는 Dann 거죠. kommt unser Charakter und unser Glaube hervor. 오늘 예수님 말라기서에서 우리에게 말씀하고 있습니다. In Malachi sagt Jesus Christus zu uns heute, 돌아와라. 내가 너에게 돌아간다. kehrt zu mir um, dann werde ich zu euch umkehren. 자, 11조와 봉헌물, 헌물이라 그러는데 헌물은 어디 Hier 있습니까? steht Zehnten und Abgaben. Was sind Abgaben? 자, 10의 1분, 그리고 10의 9인데 Zehntel gab es, ein Zehntel, dann bleiben mir noch 9 Zehntel übrig. 이 헌물 10의 9도 다 내라는 거 그거 아닙니다. Bedeutet das, dass ich die restlichen 9 auch noch geben soll? Nein. 하나님은 우리에게 주시고요. 우리에게 받을 만큼 사용할 특권까지 주셨어요. Gott gibt uns nicht nur, sondern er gibt uns auch das Privileg, das haben zu können und das genießen zu können. 10의 9도 주인이 하나님이시라는 겁니다. Aber das bedeutet einfach nur, diese Abgaben bedeuten einfach nur, dass auch diese 9 Zehntel der Gott Herr darüber ist. 그러니까 모든 것을 주님의 뜻에 따라 Und so dass 사용되어져야 wir 된다는 uns 겁니다. dazu entscheiden, alles nach dem Willen Gottes zu richten und ihm zu folgen. 잘 관리해야 된다는 Dass 것입니다. wir gute Haushälter sein sollen.
여러분, 누가 우리의 정말 이웃입니까? Wer ist unser wahrer Nachbar? 자, 어떤 율법 교사가 예수님을 시험하러 왔습니다. Ein Gelehrter, ein Gesetzesgelehrter kommt, um Jesus zu testen. 자, 우리 10장 25절 보겠습니다. 누가복음 10장. Lukas Kapitel 10 möchten wir lesen. 시작. Und siehe, es war 예루살렘에 ein Mensch 시몬이라 zu 하는 사람이 Jerusalem, 있으니 이 사람이 Simeon. Und 의롭고 dieser Mensch war 경건한 gerecht 이스라엘의 und gottesfürchtig 위로를 기다리는 und 자 wartete auf 성령이 den Trost 그 des 위에 Heils. Ein 계시더라. Heiliger Geist war auf ihm. 자, 누가복음 10장 25절은요. 그 말씀이 아니고 어떤 율법사가 일어나 예수를 시험하여 가로되. In Lukas Kapitel 10 steht, ein Gesetzgeber kam zu Jesus, um ihn zu prüfen. 선생님, 내가 무엇을 하여야 영생을 Und er sagt, 얻으리까? Lehrer, wie kann ich das ewige Leben erreichen? 자, 내가 무엇을 하여야 영생을 얻으리까? Wie kann ich das ewige Leben erlangen? 그래서 예수님이 26절에 이렇게 물어요. Und Jesus fragt dann in Vers 26, 너는 무엇이라 생각하느냐? was denkst du denn, dass es ist? 율법은 어떻게 기록하고 있느냐? Was sagt denn die Schrift? 27절 말씀하죠. 21절 말합니다. Vers 27. 자, 27절 읽겠습니다. 시작. Er antwortete 대답하여 und sprach, 가로되 du 내 sollst 마음을 den Herrn, 다 deinen 목숨을 Gott lieben, 힘을 von 다 ganzem Herzen, und 뜻을 mit 다 deiner ganzen 주 Seele, 너의 und mit deinem 하나님을 ganzen 사랑하라. Vermögen, 또한 und 내 mit deinem 이웃을 ganzen 내 몸과 Gemüte, 같이 und deinen 사랑하라 Nächsten wie 하였나이다. dich selbst. 자기가 이제 잘 보이려고 예수님 앞에 율법 두 가지를 다 얘기하죠. Und er sagt, ich kenne die Gesetze, so und so und so soll ich leben, nicht wahr? 그러고 난 뒤에 예수님이 또 질문하시고 Aber dann stellt Jesus noch eine weitere Frage. 이를 행하라 그리하면 살리라. Er sagt, tue das, dann wirst du leben. 너희는 두 번째 시에 이렇게 말하고 In 있습니다. Vers 29. 시작. Er 이 aber 사람이 wollte sich selbst 자기를 옳게 rechtfertigen 보이려고 und sprach zu 예수께 Jesus, 여짜오되 그러면 und wer ist 내 이웃이 mein Nächster? 누굽니까? 자, 그럼 나의 이웃이 누구냐고 그가 또 묻습니다. Als Jesus ihm weiter lehrt, stellt eine weitere Frage. Wer ist denn mein Nächster? 자, 30절 우리 계속해서 이제 읽어 Vers 나갑니다. 30. 시작. Da 예수께서 erwiderte Jesus 대답하여 und sprach, 가라사대 어떤 es ging ein 사람이 Mensch von Jerusalem 예루살렘에서 nach Jericho 여리고로 hinab und fiel unter die 강도를 Räuber, 만 die zogen ihn aus und 강도들이 그 schlugen 옷을 ihn und liefen davon 때려 그반 und ließen 죽은 ihn 것을 halbtot 버리고 liegen. 갔더라. Es traf sich 마침 aber, 한 dass ein 제사장이 그 Priester 길로 dieselbe 내려가 Straße hinabzog 그러고 und als er ihn 피하여 sah, ging er auf die andere Seite vorüber. Das 또 gleiche 이와 auch 같이 ein 한 Levit, der 외인도 zu der Stelle 그것을 kam und ihn 그를 sah, 보고 ging auf die andere 피하여 Seite vorüber. Ein 어떤 Samariter aber kam 사마리아인은 auf seiner Reise dahin 중 und als er 거기 ihn sah, 이르러 그를 hatte 보고 er Erbarmen. 불쌍하며 가까이 Ging zu 가서 ihm hin, verband ihm die 기름과 Wunden und 포도주를 goss 그 Öl und Wein 상처에 darauf, hob ihn 쌈고 auf sein 자기 eigenes 짐승에 Tier, 태워 führte ihn 주막으로 in eine 데려가서 Herberge und 돌보아 pflegte ihn. 주고 Und am anderen 이튿날 Tage gab er dem 대낮로 Wirt 2 둘을 Denare 내어 und sprach, 주막 verpflege ihn und was du mir 이 aufwendest, 사람을 will ich dir bezahlen, 부비가 wenn 뜯으면 ich wiederkomme. 내가 돌아올 때 갚으리라. Welcher 내 von diesen 의견에는 drei 이스라엘 사람 dient 중에 dich, 누가 nun dein 강도만 Nächster 는 자의 gewesen zu sein, 이웃이 되겠느냐. dem, der unter die Räuber gefallen war? 가로되 Er sprach, 자비를 der, 베푼 welcher die 자니까 Barmherzigkeit 예수께서 geliebt hat. 이르시되 Da sprach 가서 Jesus 너도 zu ihm, 이와 so 같이 하라. gehe du hin und tue desgleichen. 저와 여러분이 너무 잘 아는 말씀입니다. Sein Vers, den wir gut kennen. 제사장과 레위인, Der Priester und der Levit. 성전에서 일하는 사람, Menschen, die im Tempel Gottes arbeiten. 하나님을 열심히 섬긴다는 Menschen, 사람. die denken, dass sie Gott ganz treu dienen. 근데 강도 만난 사람을 보고 Aber als sie dem Menschen begegnen, der dem Räuber begegnet, 잘 보세요. schauen wir genau hin. 피하여 가더라. Sie gehen auf die andere Seite. 피하여 가더라. Sie gingen auf die andere Seite. 율법은 그것을 피 흘리고 있는 자를 만지면 부정하다고 Wieso? 하거든요. Weil das Gesetz sagt, dass wenn du einen Blutenden anfasst, du selbst dich verunreinigst. 그들은 피하여 갔는데 사마리아인은 Der Levit und der Priester gingen auf die andere Seite, aber der Samariter 불쌍히 여겨. hatte Barmherzigkeit. 여러분 사마리아인은 누구예요? Wer ist der Samariter? 유대인들이 상종도 하지 않는 사람들. Samariter sind Menschen, die das israelische Volk, die Juden, nicht einmal als Menschen wahrhaftig anerkannt haben. 그들은 이방인이고 피가 섞인 Sie 민족입니다. waren Fremdlinge und sie waren Menschen, die sich mit einem anderen Volk vermischt hatten. 그래서 그들을 상종 안 합니다. 사람 취급 안 Und 합니다. deshalb haben die Juden, die Samariter,
auf sie herabgeschaut und nicht als Menschen anerkannt. 외면당하고 버림당한 사람들이. Samariter sind Menschen, von denen man sich gewendet hatte und die verlassen wurden. 유대인들이 말하는 죄인들입니다. Und die Juden nannten die Samariter Sünder. 그런데 예수님이 말합니다. Aber Jesus sagt, 누가 참된 이웃이냐? wer ist der wahre Nächste? 여러분, 이 레인과 이 제사장은요, 전형적인 종교놀이 했던 사람. Priester und Leviten waren religiöse Marionetten. 전형적인 종교인들입니다. Es waren religiöse Menschen. 10처녀가 나오는데 5처녀는 기름 등불이 준비된 처녀였지만 10 von den 10 Jungfrauen hatten 5 dieser Jungfrauen Öl bereit. 5은요 기름이 없고 그냥 등불은 등은 있었어요. 5 hatten eine Lampe, aber nicht das Öl. 전형적인 종교성을 가진 사람들. Sind Menschen, die Religiosität nach außen hin haben. 주님 뭐라 해요? 모른다. 쫓아냈어요. Was sagt Jesus? Ich kenne dich nicht. Weiche von mir. 실체적으로 이들은 주인을 바꾸지 않았어요. 이 제사장도 이 레인도 주인을 바꾸지 Dieser 않았어요. Levit und dieser Priester hatten ihre Herren nicht geändert. 자, 마태복음 7장 20절 우리 Matthäus 다시 Kapitel 봅시다. 7, lasst uns gemeinsam lesen. 시작. Darum 이름으로 sollt ihr 그의 sie 열매로 an ihren 그들을 Früchten 알리라. erkennen. 자, 이 청년에게 주님이 처방하신 말씀 우리 좀 전에 읽었던 거 37절 한번 봅시다. Ich möchte Vers 37 noch einmal lesen. 시작. 가로되 자비를 der, 베푼 자 welcher die 예수께서 Barmherzigkeit an 이르시되 ihm tat. 가서 Da sprach Jesus 너도 zu ihm, 이와 so gehe 같이 du hin und tue desgleichen. 아멘. Amen. 여러분, 내 이웃을 내 몸같이 사랑하라. Liebe Heiligen, liebe deinen Nächsten wie dich selbst. 가서 자비를 베풀어라. Geh hin und tue Barmherzigkeit. 우리는 우리 하나님 안에 있는 형제 자매에게 자비를 베풀어야 돼. Wir sollen unseren Geschwistern, die in Christus sind, barmherzig gegenüber sein. 용서하고 사랑하고 이해하고 품어주고. Wir sollen einander vergeben, einander wirklich in die Arme nehmen und verstehen. 그리고 우리 이웃에게도 자비를 베풀어야 돼. Und unsere Nächsten sollen wir barmherzig sein. 저와 여러분이 참된 믿음 크리스찬이라면 여러분 마음속에 자비가 있냐 이 Wenn 말. du und ich wahre Christen sind, wahren Glauben haben, nicht einen falschen oder eine Fälschung, dann haben wir in unserem Herzen Barmherzigkeit. 자비가 뭡니까? Was ist Barmherzigkeit? 오늘 그러지 않아요. 불쌍히 여겼더라. Er hatte Erbarmen mit dem, der beraubt war. 여러분, 불쌍히 여기는 게 자비입니다. Barmherzigkeit bedeutet, Erbarmen miteinander zu haben. 우리 마음에 그런 마음이 있습니까? Ist denn in deinem Herzen Erbarmen für deinen Nächsten? 1960년대에 미국에 아주 유명한 여배우 둘이가 있었어요. Es gab in 1960ern 2 ganz berühmte Filmstars in den USA. 이 두 여배우는 1960년대 엄청난 할리우드에서 정말 자랑스러운 배우였어요. Und sie waren wirklich weltweit bekannt und sie kamen aus Hollywood. 한 사람 이름이 마릴린 먼로입니다. Eine davon hieß Marilyn Monroe 한 사람은 에반스 콜린입니다. und die andere Evan Scullin. 여러분, 이 두 여배우는 당대의 박수와 갈채와 인기를 한 몸에 다 받았어요. Überlegen, sie haben Ruhm, Geld, alles auf einmal bekommen. 동방석에 앉아 있었습니다. Sie saßen wirklich auf einem Haufen Geld. 부귀와 영화를 다 Sie 가지고 hatten 있어요. Reichtum und Anerkennung, alles. 여러분, 마릴린 먼로가 엉덩이 한번 흔들면 Wenn Marilyn Monroe einmal ihren Po geschüttelt hat, 엉덩이 한번 흔들고 춤추면요 전 세계의 남자들이 이 마음이 쿵쿵 und 됐어요. getanzt hat, dann haben viele Männerherzen auf dieser Erde sind geschmolzen. 존 F 케네디 대통령 때 Als John F. Kennedy Präsident war, 생일 때 마릴린 먼로를 hat 초청했습니다. er zu seinem Geburtstag Marilyn Monroe eingeladen. 그래서 마릴린 먼로가 Happy Birthday to Und you를 Marilyn 불렀어요. Monroe sang Happy Birthday to you. 그때 존 F 케네디가 한 말이 신문에 뉴스에 크게 Und 났어요. was John F. Kennedy als Präsident sagte, kam in der Zeitung. 내가 이제 대통령직을 내려놓아도 여한이 Und er 없겠다고. sagte, ich habe keinen Wunsch mehr, anderen Wunsch mehr für mein Leben, auch wenn ich sogar nicht mehr Präsident sein sollte. 얼마나 그 시간이 행복했고 아름다웠으면 대통령이 그렇게 추잡스러운 표현을 했겠어요. Glücklich muss er gewesen sein, dass er solches Sinnloses von sich gegeben hat. 그럼 마릴린 먼로는 케네디뿐만 대통령뿐만 아니라 그의 동생 로버트
로버트 케네디하고도 불륜 관계를 가졌어요. Marilyn Monroe hatte nicht nur mit John F. Kennedy, sondern auch mit dem Bruder von dem Präsidenten Robert Kennedy eine Affäre. 수많은 스캔들을 가지고 있죠. Sie hat ganz viele Skandale geschaffen. 그러나 그녀는 항상 그 마음에 공허하고 허무하고 갈증 속에 살았어요. Aber sie hatte all diese Anerkennung und sogar Präsidenten wollten sie haben. Trotzdem wurde ihr Durst nie gestillt. 고독을 이기지 못했어요. 수면제 먹고 Sie 자살했습니다. konnte ihre Einsamkeit nicht überwinden und deshalb hat sie ganz viele Tabletten geschluckt und ist an Selbstmord gestorben. 그 많은 인기와 그 많은 돈과 All ihr Ruhm, all ihr Geld. 자기 몸뚱아리가 자기 건 줄 알았어요. Sie dachte, ihr Körper gehört ihr selbst. 모든 것이 자기 건 줄 알았습니다. Alles war ihrs. 자기가 주인이었습니다. Sie war der Herr ihres eigenen Lebens. 자, 우리 말씀 들을 때 눈을 똑바로 뜨시고 Lass uns 들으시기 unsere Augen 바랍니다. aufmachen, wenn wir das Wort Gottes hören. 살아계신 하나님 말씀을 들어야 우리가 사는 역사 있습니다. Denn wenn wir das Wort Gottes hören, leben wir, werden wir lebendig und leben wir auf. 그래서 주일날 이 하나님 예배를 위해서는 우리 토요일날 Und 일찍 deshalb 주무시고 몸을 피곤하게 für 말아야 den 돼요. Sonntagsgottesdienst müssen wir Samstag auch schlafen gehen und nicht aufbleiben. 이게 하나님을 경외하는 우리의 Warum? Was 걸음입니다. unsere Haltung und unsere Schritte sind, Gott zu ehrfürchten. 자, 그 다음에 이제 마릴린 못지않게 인기 배우가 있었어요. Und dann gab es eine andere Schauspielerin, die so berühmt war wie Marilyn Monroe. 라이벌이 에반스 콜린이었습니다. Sie hieß Evans Collins. 자, 미녀 중에 미녀였어요. Sie war die schönste unter den Schönen. 갑자기 은퇴를 선언합니다. Plötzlich sagt sie, dass sie in die Rente gehen wird. 그래서 기자들이 몰려왔어요. 왜 은퇴하려고 Und die 합니까? Reporter kamen heran und sagten, warum gehst du in die Rente? 여러분, 저는 사랑에 빠졌어요. Und sie sagte, ich bin verliebt. 저는 그 깊은 사랑에서 지금 헤어날 줄 모르고 Und sie 있어요. sagt, ich kann aus dieser tiefen Liebe gar nicht mehr herausfinden. 그래서 이제 나는 이 영화계를 떠나려고, 헐리우드를 떠나려고 Sie 합니다. sagt, deshalb möchte ich jetzt Hollywood verlassen. 청중들과 언론들, 기자들이 난리가 Und die 났죠. Reporter waren natürlich alle 이게 neugierig. 뉴스에 큰 화제가 Und es war 되었었습니다. in den damaligen US-Nachrichten ein ganz großes Thema. 그녀가 사랑하는 남자가 과연 Wer 누구냐? ist dieser Mann, in den sie sich verliebt hat? 도대체 그 행운의 남자는 Wer 누구? ist dieser Glückliche, 이 미녀의 마음을 훔친 der das 남자는 Herz 누구? dieser schönen Frau erobert hat? 아마 돈이 많은 Er muss 잘생긴 wohl super reich und super gut aussehend sein. 아마 그게 아마 정말 정치계에서도 유명한 Und 사람일 er 거예요. wird wohl auch in der Politik ganz bekannt sein. 별말이 다 돌았어요. Und alle möglichen Gerüchte entstanden. 그리고 왜 이 음악계 영화계를 떠나고 그를 선택하는가? Und warum entscheidest du dich für diesen Mann und lässt Hollywood zurück? 과연 그 남자가 누구냐? Wer ist dieser Mann, dass du deine Karriere hinter dich lässt? 에반스 콜린이 기자에게 이렇게 말했어요. Evans Collins antwortet dem Reporter folgendermaßen. 내가 그를 선택하는 것이 아닙니다. Nicht ich habe mich für ihn entschieden, 그분이 나를 선택해 주셨습니다. sondern er hat mich gefunden. 그분 바로 예수 그리스도십니다. Sein Name lautet Jesus Christus. 나는 그를 위해 그분이 나를 위해 십자가에서 죽으신 분입니다. Er ist derjenige, der für mich sein Leben gelassen hat. 나를 선택한 그분에게 내가 지고 있는 이 빛을 갚기 위해서 나는 지금 선교사가 되기를 원합니다. Und um diese Liebe, die ich bekommen habe, und nun, da ich dieses große Schuldenberg habe, möchte ja ich als Missionarin hinausgehen. 영화계에서 은퇴하고요 신학교에 입학했습니다. Sie verließ ihre Karriere in Hollywood und ging dann zum Theologiestudium. 그리고 그녀는 신학대학을 졸업하고 선교사하고 결혼을 합니다. Und dann begegnet sie dort eine Missionarin und sie heiraten. 그 남편과 함께 아프리카 우간다의 아주 깊은 산곳에 그는 선교를 하게 Und 됩니다. dieses Ehepaar zieht dann nach Afrika, Uganda, um dort als Missionare zu leben. 7년 후에 안식 연차 잠깐 고국으로 왔을 때 7 Jahre später kommt sie kurz in die USA zum Sabbatjahr. 빌리 그레이엄 목사님이 질문을 합니다. Und der Pastor Billy Graham fragte sie, 콜린, Collins, 헐리우드의 영광과 명예와 인기와 돈을 포기하고 du hast den Reichtum und die Anerkennung und die Herrlichkeit Hollywoods verlassen, 저 험한 우간다의 선교사로 떠난 것을 후회하지 um 않습니까? nach Uganda als Missionar hinzufliegen. Bereust du es denn gar nicht? 정말 행복합니까? Bist du denn wirklich glücklich? 근데 이 콜린이 환한 웃음을 하면서 이렇게 말합니다. Und Colin gibt ein ganz breites Lächeln von sich und antwortet, 후회하다니요 목사님. was meinst du, Reue?
내가 선택한 이 선교사의 자리는 나에게 과분한 자리고 Diesen Platz, den ich als Missionarin auserwählt habe, ist ein Platz, der mir wirklich kostbar ist und eigentlich zu kostbar. 나는 영국 여왕의 자리와도 바꿀 수 Und ich 없습니다. würde diesen Platz niemals austauschen, nicht einmal mit dem Platz der Königin Englands. 그만큼 귀중하고 보람된 이 자리를 So wertvoll und bedeutungsvoll ist dieser Platz für mich. 미국 대통령 자리도 나는 절대로 말을 이렇게 했어요. 정말 절대로 바꿀 수 Sie 없습니다. sagte Folgendes: Ich würde diesen Platz niemals austauschen, niemals, wirklich nicht einmal mit dem Platz des Präsidenten der Vereinigten Staaten. 여러분, 마르린 monroe와 너무나 다른 삶을 살아왔어요. Liebe Heiligen, sie lebte ein Leben, das ganz anders war als das Leben von Marilyn Monroe. 그는 주인을 만났어요. Sie begegnete ihrem Herrn. 그러니 다른 것들이 아깝지 않습니다. Deshalb war ihr nichts zu schade. 여러분 어떻습니까? Liebe Heiligen, wie steht's mit euch? 여러분의 주인은 누굽니까? Wer ist dein Herr? 중간은 없어요. Es gibt keinen Mittelweg. 우리 주인이 누굽니까? Wer ist dein und mein Herr? 여러분 자신은 아닙니까? Bist du zufällig dein eigener Herr? 혹시 돈은 아닙니까? Ist es zufällig das Geld? 무엇이 진짜 믿음입니까? Was ist wahrer Glaube? 무엇이 짝퉁입니까? Was ist eine Fälschung? 주인 바꿈입니다. 주인을 바꿔야 합니다. Wir müssen unsere Herren ändern. 우리의 주인은 하나님. Unser Herr ist Gott. 우리의 주인은 예수 그리스도. Unser Herr ist Jesus Christus. 우리는 그분과 어떤 것도 바꿀 수 없어요. Und wir können ihn und sollten ihn niemals gegen nichts austauschen. 정말 그렇습니까? Steht es denn wirklich so mit dir und mit mir? 오늘 우리가 이 말씀을 여러분이 깊이 생각하시면서 시간들을 보내시길 Ich 바라고요. hoffe, dass wir die nächsten Tage wirklich tief über dieses Wort nachdenken. 우리는 진짜 믿음의 소유자가 되셔야겠습니다. Und dass wir wirklich darauf achten, dass du und ich Menschen sind, die wahren Glauben besitzen. 그리고 마리는 monroe가 아닌 우리는 에반신 콜린처럼 정말 행복한 Sondern dass wir 삶을 nicht wie Marilyn Monroe, sondern wie Evan Scollin wirklich glückliche Leben leben in Christus und 여러분, durch Christus. 예수님은 하나님이십니다. Weil Jesus Christus ist Gott. 그분이 주인이고 그분을 가지면 우리는 다 가진 Er 거. ist Herr. Und wenn wir ihn haben, dann haben wir alles. 그분의 다스림을 받는 자는 Die sich ihm anvertrauen, 그분이 우리의 주인이면 wenn er wirklich unser Herr ist, 우리는 다시 에덴으로. dann werden wir erneut Eden in unserem Leben, diese Intimität der Beziehung zu Gott erleben. 2021년 하나님만이 예수 그리스도만이 저와 여러분의 주인 되시기를 바랍니다. 2021 hoffe ich, dass Gott, Jesus Christus allein, dein und mein Herr ist. 그분은 치료자. Er ist Heiler. 그분은 전능자. Er ist allmächtig. 그분은 지혜자. Er ist allwissend und allweise. 그분은 우리의 반석이요 우리의 목자 되십니다. Er ist unser Fels. Er ist unser Fels und er ist unser Hirte. 아멘. Amen. 라승 살려. Lass uns gemeinsam auf.